schönsten Weihnachtslieder und auch die Weihnachtskonzerte, wie ein bisschen überall organisiert waren, gehen wir durch und laden euch einfach aus noch uns sagen. Auf France Bleu Elsass ist kostenlos, zum Beispiel ein Weihnachtskonzert. Da reden wir davon mit dem Denis Schneider, wie mit uns im Studio ist. Bonjour Denis. Bonjour Jonathan. Ihr organisiert hier am 15. Dezember ein schönes Weihnachtskonzert, sogar zwei, wenn man kann sagen, gell? Ja, 2 Konzerte, das ist in Marxa. Marxa liegt zwischen Kolmar und Medusa, ganz nah an Gawiller. In Marxa, da kommen 2 Sänger, wie gut bekannt sind im Elsass. Ja, ganz gut bekannt, Vincente und Fernando. Genau, und da haben sie die schönsten Weihnachtslieder, wie sie singen waren. Wir werden sogar ein paar Horische gefunden in der Viertelstunde, wie nach bei uns sind. Und das Konzert ist also am 15. Dezember, um 3 Uhr mittags und am 8. Uhr. Ihr werdet uns ein bisschen das Programm erzählen, ein bisschen später. Und welcher Verein organisiert das? Das ist der Kirchenrot, le Conseil de Fabrique. Und da ist der Papa der Präsident, gell? Ja, mein Papa ist der Präsident. Aber wir werden den Kirchenhof auch ein bisschen entdecken. In 3 Minuten, ungefähr 3 Minuten. Aber zuerst, wie gesagt, hören wir ein Lied, gespielt von Vincente und Fernando, wie sie auch an dem Konzert in Marxa spielen waren. Die kleine Kapelle in den Bergen. Die Glocken in den Bergen in tiefer Winternacht verkünden frohe Botschaft, ein Wunder ist vollbracht. Und überall von nah und fern hört man den Jubelton. Ein jeder freut sich über die Geburt von Gottes Sohn. In der kleinen Kapelle singen die Engel ihr Halleluja so feierlich, denn es ist Weihnacht und Frieden auf Erden, das Fest der Liebe ist nun da. Die Menschen gehen alle zur Kapelle in der Nacht. Sie singen mit frohem Schalle das Lied der stillen Nacht. Und vor der Krippe bleibt dann gleich jeder Staunen stehen. Und voller Andacht spricht man ein Gebet vom Nachhausegehen. In der kleinen Kapelle singen die Engel ihr Halleluja so feierlich, denn es ist Weihnacht und Frieden auf Erden, das Fest der Liebe ist nun da. In der kleinen Kapelle singen die Engel ihr Halleluja so feierlich, denn es ist Weihnacht und Frieden auf Erden, das Fest der Liebe ist nun da. Das Fest der Liebe ist wieder da. Vincente und Fernando, die kleine Kapelle in den Bergen, auf France Bleu Elsass. Sie werden ein Konzert gehen in Marxa. Wir reden davon mit unserem Gast, Denis Schneider. Aber zuerst wollten wir ein bisschen mehr wissen, Denis, über den Kirchenverein, wie das organisiert. Wie viele sind noch denn da drin? Oh, ungefähr so 10 Leute, die im Kirchenverein sind. Und morgen nach das Konzert wird die Kirche frisch machen. Brauchst du noch Geld vielleicht? Ja, für die Kirche unterhalten und für die Heizung. Und für das ganze Jahr lenkt das Geld, das wir jetzt einnehmen, lenkt für das ganze Jahr für alles, Unterhaltung und der Strom und alles. Machen wir trotzdem noch andere Sachen wieder organisieren? Ja, das heisst, im Frühjahr machen wir also manchmal mit verschiedenen Choralen machen wir große Konzerte. Und die kann man auch sehen, hat noch vielleicht das Seite Internet? Oder, also Seite Internet haben wir keinen, aber was wir haben, ist bei uns selber daheim, beim
Präsident, das heißt der Alois Schneider, hat eine Adresse-E-Mail, wo man ihm so senden. Und eine Weile auf dem Site Internet von der Stadt, von der Gemeinde Marxen, du stehen die Konzerte auch drauf, gell? Und zum Beispiel ich selber, Denis, ich singe auch bei den lustigen Witzknüben. Ja, ich bin der Vizepräsident von der lustigen Witzknüben und die lustigen Witzknüben haben wir geredet aber vor etwa 10 Jahren und wir haben letztes Jahr so eine CD gemacht mit Liedern, die wir selber geschrieben haben auf Elsässisch. Wie nach der E-Mail-Sauce, den CD, wie kann man ihn finden bei euch? Also können wir einfach bei uns kaufen, Denis Schneider von Marxen, und wir verkaufen das für 15 € für unseren Verein zu unterstützen. Ein schönes Weihnachtslied, wie da drauf sind. Wir haben vorher schon einmal Schlittenfahrt gehört. Wir haben noch zum Beispiel Weihnachtszeit oder Cantate Domino und andere Klingelingeling. Ja. Schöne Liedle da, Weihnachtsliedle. Wie gesagt, die CD heisst Weihnachten E-Mail-Sauce und dann kann ich vielleicht unter dem morgen in der nächsten Zeit. Warum nicht? Ganz richtig. Haben wir noch ein paar? Ja, haben wir noch viel. Und das ist, wie gesagt, für den Verein auch unterstützen. Wir werden auch den Verein unterstützen in ein paar Minuten. Das mit dem Konzert von Vincente und Fernando am 15. Dezember am Samstag, also am 23. und am 8. gibt es noch ein paar Plätze. Das verrät uns der Denis Schneider in 3 Minuten in unserem nächsten Rendezvous. Aber zuerst hören wir noch fröhliche Weihnachten überall von Vincente und Fernando. Fröhliche Weihnacht überall, tönet durch die Lüfte froher Schall. Weihnachtston, Weihnachtsbaum, Weihnachtsduft in jedem Raum. Fröhliche Weihnacht überall, tönet durch die Lüfte froher Schall. Darum alle stimmet in den Jubelton, denn es kommt das Licht der Welt von des Vaters Thron. Fröhliche Weihnacht überall, tönet durch die Lüfte froher Schall. Weihnachtston, Weihnachtsbaum, Weihnachtsduft in jedem Raum. Fröhliche Weihnacht überall, tönet durch die Lüfte froher Schall. Licht auf dunklem Wege, unser Licht bist du, denn du führst die dir vertrauen ein zu sel'ger Ruh. Fröhliche Weihnacht überall, tönet durch die Lüfte froher Schall. Weihnachtston, Weihnachtsbaum, Weihnachtsduft in jedem Raum. Fröhliche Weihnacht überall, tönet durch die Lüfte froher Schall. Fröhliche Weihnacht überall, tönet durch die Lüfte froher Schall. Fröhliche Weihnacht überall. Vincente und Fernando, wie nach Kinesen in Konzert live an dem Wochenende am Samstag. Es gibt 2 Uhr Zeit, am 23. und am 8. Wir werden ein bisschen mehr erfahren in ein paar Sekunden mit unserem Gast, der Denis Schneider, auf France Bleu Elsass im ganzen Rheintal. Wie ihr mit francebleuelsass.fr, da wie ihr uns hören und sehen können. Das geht auch mit ihrer Applikation France Bleu auf ihre Smartphone und Tablet. Es ist kostenlos für uns runterladen, für die Applikation runterladen natürlich und für die schönsten Weihnachtslieder auch hören. In dieser schönen Periode natürlich werden wir am 25. und am 26. euch auch ein Weihnachtslied wünschen, egal welches, wie euch ein bisschen Erinnerungen bringt über Weihnachten, warum nicht. Natürlich, das alles ist am 0388 25 12 12 und im ganzen Rheintal auch mit Vorwahl für Frankreich 388 25 12 12.
Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. On parlera un peu plus tard de cette association à Point. Tout de suite, nous vous proposons un concert de Noël grâce à France Bleu Elsass. On retrouve Jonathan Val. Bonjour Jonathan. Gute Morgen Hervé, gute Morgen Nolle. Alors, où nous emmenez-vous aujourd'hui? Auf Merxheim pour un beau concert de Noël le 15 décembre und dem Samstag, ce samedi. Fährt von Zerrede, sind wir mit dem Denis Schneider. Denis, ihr sind von der lustige Witzknüppe schon einmal auch ein Chorverein, wie gern singt und Weihnachtslieder singt, gell? Richtig, ja. Aus ihrem Album Weihnachts im Elsass. Aber ihr lohnt ein bisschen Stimme ruhiger an dem Wochenende für den kirchlichen Verein. Und da lohnt noch zwei Sänger kommen, wie im Elsass bekannt sind, Vincente und Fernando. Ja, die zwei kommen am der nächsten Samstag, am 13. Mittag ist das Konzert und am 20 Uhr zu oben. Und da spielt man Weihnachten wie Thema. Ja, ganz richtig, ganz heimlich. Eine schöne Adventszeit und ein ganz schönes Konzert, das wir organisieren. Ihr werdet zwei Buschi anzünden. Ganz Auf richtig. der Adventskranz, wie wir es hier haben im Studio. Ja. Und dort mit kann man auch die schönen Lieder, wie alle kennen, werden sie singen. Sie werden nicht selbstständige Lieder singen, aber die wie alle kennen, Stille Nacht. Ja, das heißt, der erste Teil ist eher mehr Lieder, die sie selber geschrieben haben. Ja, trotzdem, ja. Ja, trotzdem. Und dann das zweite Teil, wo die Leute euch mit können singen, alle miteinander, dann auch bekannte Weihnachtslieder. Und Lieder, wie sie selber geschrieben haben, kennen vielleicht Fan, wie auch werden kommen, gell? Ja, Fanclub kommen sowieso, ja. Und ihr kennen sie sowieso denn, durch Television, durch die Sender, wo sie durchgehen. Sie sind ganz bekannt im Elsass auch. Und da werden sie, wie gesagt, ein Konzert gehen, Weihnachten daheim. Das ist in der Kirche von Marxen, gell? Ja, ganz richtig. In unserer Kirche. Die Kirche hat ungefähr so 300 Plätze. Und das letzte Mal haben wir so viele Leute gehabt, dass wir entschieden haben, dass wir jetzt immer zwei Konzerte machen. Zwei, eins am 3 Mittag und einen am 8 Gibt es noch ein paar Plätze? Ja, es gibt noch ein paar Plätze, generieren, anrufen. Also der Numero vom Baba, der ist Präsident vom Kirchenverein. Also das ist der 0389 76 04 29. Und es gibt noch ein paar Plätze zu Oben, hauptsächlich. Ja, Das ist schon gut voll, habe ich gehört. Am 13. Mittag ist dort ziemlich voll. Es sind noch ein paar Plätze, aber zu Oben sind noch ein paar mehr Plätze übrig. Und wie viel kostet es für einen gehen? Also 23 € haben wir. Und dann gibt es auch Pausen, und dann geht es auch in Wein schon und bietet raus, können etwas essen und trinken. Das ist auch wichtig, wenn man so Konzert, gell, Ja, sowieso. die Stimme ein bisschen richten kann. Und natürlich ist es auch für einen guten Zweck. Es ist für die Kirchenunterhalt das ganze Jahr. Ganz richtig. Dann wissen wir, die Pfarrer hat jetzt ein paar Gemeinden und so viele Leute kommen auch nicht in die Kirche. Und die Kirche müssen wir halt doch unterhalten. Und für das organisieren wir hier ein schönes Weihnachtskonzert in der Kirche St. Peter und Paul in Marxen mit Vincente und Fernando. Weihnachten daheim und dem Samstag am 3. Mittag und am 8. Zove. Hervé faudra donc aller à l'église de Merxheim ce samedi 15 décembre à 15h ou à 20h. On vous propose un beau concert avec deux stars allemandes, Vincente und Fernando, qui vous proposeront de fêter Noël comme à la maison. Weihnachten daheim. Merci Jonathan, bonne journée à vous sur France Bleu Elsass. France Bleu Elsass. Denis Schneider, vielmals merci, dass Sie noch zu uns gekommen sind. Ich sage vielmals merci, dass wir haben dürfen kommen. Wir hoffen, dass die Kirche rappelvoll wird sein, gell? Und am Samstag, den ganzen Tag für die 2 Stunden, da, am 3 und am 8, die 2 Uhr da drüben. Und zum Beispiel werden wir schon treffen, nächstens für ein bisschen von der Weihnachts-CD zu reden. Können wir auch. Die lustige Witzknüppe auf France Bleu Elsass.fr, da wie nach schönsten Liedler, ob es in der Weihnachtszeit ist oder nicht. Die schönsten Liedler auf Elsass ist jeden Tag vom Montag bis am Freitag vom 2 bis am 3 eine Stunde lang zum Morgen auf France Bleu mit der Applikation France Bleu, gerade France Bleu Elsass suchen. Es ist 10 Zeit für Ihre Nachrichten. Schönen Tag Ihnen allen. Wir sind der 10. Dezember.